Ob es auffällt, dass ich vorhin beim Friseur war? Ah, ich glaube nicht. Guckt da eh kaum einer richtig hin. Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, cause I just wanna shout. Vor sich hin trocknet, können wir uns ja mal ein bisschen der Elektrik widmen. Also ehrlich gesagt, ich habe ein bisschen Bammel davor, weil von der Elektrik habe ich ja wirklich gar keine Ahnung. Aber ja, ich meine, ein bisschen Strom, ein bisschen Steuergerät, ein bisschen Lüfter, das werde ich schon noch hinbekommen, denke ich. Hoffe ich zumindest. Ja, aber bevor wir das machen, ist mir gerade aufgefallen, hier fehlt noch was. Also da soll noch ein Gitter rein. Habe ich total vergessen reinzumachen. Ich hole das mal schnell. Au! Störrisches Zeug. Ja, genau. Sowas soll da rein. Und das muss ich jetzt noch zuschneiden, reintackern oder schrauben, weiß ich noch gar nicht. Und ja, dann geht's mit der Elektrik weiter. Das Ganze ist jetzt so semi-gut, also so richtig hundertprozentig straff ist es jetzt nicht. Mein ganzer Kasten ist ja ein bisschen Schweizer Käse jetzt. Auf der Rückseite machen wir das definitiv anders. Und zwar, die Idee ist folgende. Die Lüfter sitzen jetzt hier unten drauf. Ja, ich zeige das jetzt mal mit zwei exemplarisch. Um das Gitter kümmern wir uns später. Dann gibt es hier irgendwie einmal Strom. Das heißt, hier in der Kiste wird das Netzteil sitzen und das Kabel kommt hier aus der Kiste raus und geht da hinten irgendwo an die Steckdose. Dann habe ich mir hier dazu auch noch so ein kleines Steuergerät gekauft. Ja, das hat hier An- und Ausschalter, Vorwärts-Rückwärts-Lauf, den brauche ich natürlich nicht. Und an dem Teil kann man die Drehzahl der Lüfter einstellen. Ja, wünsche ich dazu noch ein paar Verbindungskabel für die 2-Pin-Lüfter. Und ja, die Aufgabe ist jetzt natürlich einmal diesen Stecker hier abzutrennen, eine Verbindung zwischen Stecker und Steuergerät herzustellen und von dem Steuergerät die Stromversorgung zu allen Lüftern unter zu verteilen. Mega gute ist. Hört ihr irgendwas? Der läuft jetzt auf voller Power, macht gut Wind. Ist nichts zu hören. So, Testloch geglückt. Dann kann das ganze Gedöns jetzt mal in den Kasten reingebaut werden.
Sehr gut geworden. Ja, jetzt geht's ans Finish. Schleifen, spachteln, schleifen, Farbe und dann kommt das Ding an die Decke.